Ich habe im Toss schon wieder vergessen, dass wir Tosslip machen, ey. Ah, nur ein Fuß! Ja, das war wild. Ein Toast. Ja. Mal, wenn der gut ist, direkt Lip machen? Ja, können wir machen. Also ich ziehe halt immer, wenn es gut ist. Ach so, das meinst du. Ja. Gecheckt. Ich war so, woher willst du wissen? Machen wir jetzt noch welche, bis die gut sind? Oder was ist die Idee? Ja. Hab ich schon mal empfangen. Ich war so, okay, für den Linkslip wäre der okay gewesen. Für rechts schwierig.